Der ist schlimm. Ich fahr da, dass er bei Strecke gehört. Er glaubt er wirklich weh sein. Der Barscher von Jan. Herr Lasse ist nicht Schulis Stärke. Los und du den Dummizuck hängen vom Fenster. Das hängt eh am Korb rum. Du hast ihn gedrucken, ist er weggegangen. Der traut sich was. Der Hicke ist schon vorbei. Der aufmixi. Servus. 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 Und? Mit dem Böhm er so viel? Nein. Spidi. Halt zum Schlappen. Hast du ein Glück, dass du das nicht aufmachen musst? Ja. Hast du ein Glück, dass du das nicht aufmachen musst? Ja. Was willst du denn schon? Jetzt bitte ich halt den Schlag. Such eine Puppe, weil dann bist du leiser. Ja, gell. Dass ich mir so verrückte Hunde habe. Du auch, Entschuldigung. Und jetzt schmeiße ich auch. Die Gletschchen. Und? Ja. Was willst du denn? Was willst du denn? Was willst du denn? Du Pöler-Buhl. Die haben wir gebraucht in dem Ruder. Häh? Du siehst du schon so eine narische Gruppe. Ja. Ja, hoppala. Das war es und wo. Wo ist denn? Schatzi. Ja, das ist ja schön. Ist ja nichts passiert. Du musst immer zusammen klicken. Ist ja nichts passiert. Du tust schon wieder. Bibi! Warte bitte! Ja! Warte eine Minute! Warte, dass der Ding weg ist. Warte, der ist schlimm. Der ist schlimm. Der zieht uns da. Herr Lauspub, du. Spiti. Du schlingel, du. Du schlingel, du.